Du musst Fn. Jetzt gibt's einmal den guten James, den was sich der Hans verdient hat. Oder? Burschen, Alter! Jetzt gibt's einmal den guten James, den sich der Hans verdient hat, für fucking Superhot. Und den gibt's jetzt gut. Hab ich mitgespielt. Übrigens Superhot. Ja, drum. Ganz allein. Cheers. Hab ich zerfickt eigentlich. Prost. Prost. Zum Wohle. Zum Wohle. Prost. Hans hat's gut gemacht. Muss man ihm lassen. Aber war auch schwierig. Trink di ei jetzt. Das ist so erbärmlich. Nein, das ist so grauslich. Nein, das ist erbärmlich. Der Whisky ist gut. Der Whisky ist eine Katastrophe. Das ist der Jameson, Alter. Nein, das ist ein guter Whisky. Na. Aber es ist halt scheiße Whisky, muss man sagen. Ja, Jameson. Ist das ein guter Whisky? Gypsy Cola, Alter. Ja, ich weiß nicht. Also, nein, das ist ein guter Whisky. Ein guter Whisky. Für mich ist ein Whisky, also für mich ist das genauso wie der Range Wood. Also, ja, bist du wahnsinnig? Ja, du bist am Start. Hast du iPhone? Ja, ja. Ich hoffe wieder auf einen guten Soundtrack. Neigekühlt, 173 Deaths, 3 Stunden. Beste KD ever. Läuft eh. Ja, gut, läuft eh die Hure. Braucht ihr ein Bier? Ich hol mir geschwind eins. Nein, ich brauch keins. Ich sauf meinen Rotwein. Das sind die Controls noch gar. Weil du rennst, X und C, glaub ich. X und C, ja. Eine ist Alt und eine ist Pfeilschießen. Mehr hast du eh nicht. Aber ich weiß nicht mehr genau, wo wir hin müssen. Ah, links, genau. Ja, ich weiß. Sonst war rechts, rechts, links, auf war der Shit. Genau. Jetzt haben wir links, auf, auf. Ja, genau. Ja, das war Schwammerl. Ja, ich merk mir alles. Wirklich, ja, das mit dem Muster, Alter. Ich war sowas von. Nein, das hab ich einfach nur gewusst. Was ist das noch? Aber. Ah, ja, okay. Den haben wir eh nicht probiert, okay? Ja, das war der Quatschhupfer. Den hab ich eh nicht probiert, aber dann war der Rausch zu viel. Das war so ein scheiß Quatschhupfer. Jetzt hilft's mir mal analysieren. Also immer wenn der aufkommt, schießt er schräg so vier Dinger weg. Schräg so Speier weg. Checken wir mal aus, was die Speier kann. Ja, die killt die. Kannst? Ja, das haben wir letztes Mal schon probiert. Ja. Echt, die killt die? Die killt die, ja. Okay, okay. Irgendwas killt die nicht von ihm. Ich weiß nicht, aber das killt die, der Schlag killt die. Das ist eine geile Musik, Alter. Okay. Vielleicht solltest du den Fernseher ein bisschen leiser drehen, damit man von der Soundaufnahme von der Soundaufnahme nicht so hört, ja. Genau. Weil da geht's eh nicht ums Spiel, oder? Ja. Das ist ein richtig, eigentlich, weil sonst hast du bei der Soundaufnahme viel zu viel. Nein, stimmt nicht. Eigentlich ist es selber eine Frechheit, wie das Game manche Sachen aussucht und du einfach nicht drauf aufpasst. Das ist so ein richtiger Giftler wie am Schwedenplatz. Der schießt einfach den Scheiß entgegen und du boxt das nicht. Ja, das ist aber nicht nur am Schwedenplatz so, das ist am Praterstern noch viel ärger. Ach so, ja, da hast zwei Schwammerl. Ja. Zwei Schwammerl. Alter. The fuck, Alter. Okay. Alter. Soll ich mal schauen, dass ich überlebe? Soll ich schauen, dass ich. Schau mal, dass du überlebst, Alter, und dann analysieren wir das. Ich war gerade ein bisschen abgelenkt. Das Problem ist, ich bin grad echt nicht gut im Dodgen. Bam! Trifft er mich da? Oh, weg da, weg da! Oh, fuck! Ah, der hat da was Rosanes. Das Rosane glaubst du musst treffen? Wir müssen immer das Rosane treffen, ja. Oh, ah, jetzt bist du wach, Alter. Jetzt bist du wach, Junge. Jetzt bist du wach, Junge. Was deine Schwammerl, schieß Schwammerl, Alter. No. Ich glaub nämlich auch, dass das, ja, das Rosane, das Rosane vom Schwammerl musst du erwischen. Alter, Alter, warum bin ich wach? Ich will nicht wach sein. Was heißt, du willst nicht wach sein? Man will immer wach sein. Okay. Ich hoffe, dass der Scheiß aufnimmt. Okay, wir, ich glaube, wir Bestellung mit 12 vereinbart. Ja, wir haben eine Strategie. Ich trau mir wetten, dass ich auf F9 gedrückt hab. Wenn nicht, YouTube. Nein, dann passt eh wieder. Dann gibt's kein YouTube. Wenn du nicht aufgenommen hast, gibt's kein YouTube. Der Hump ist crazy jedes Mal. Nein, wieso? Das Winkel da unten ist voll safe. Das ist voll die Diagon. Jedes Mal. Winkelgasse. Was? Winkelgasse. Harry Potter. Nein, warum bin ich schon wieder wach? Aber was hast du vorher gesagt? Diagon Alley. Wie kann man denn schaden, Alter? Heißt das so? Ja, der hat so eine große. Ja, nicht groß. No! Ja, und klatscht immer da. Oh, nicht so cool. Okay, aber er bleibt immer wieder mal stehen. Ja, und da musst du ihn bratzen, Alter. Wahrscheinlich. Bratzen mit Harveys. Jetzt bist du schon wieder wach, Alter. Ich bin immer wach. Bist du deppert? Jetzt war er untauscht. That's my secret. That's my secret, Captain. I'm always wach. I'm always wach. Oh, ich glaub, du musst wirklich treffen, wenn er runnerschießt. Nein, aber es ist halt echt crazy. Du musst den rosaroten. Ja, das ist ein rosaroten Knauf da auf seinem Schaft. Genau, du musst einfach reinwirken, Junge. Das ist so crazy. Nein, ich glaub, du musst ihn treffen, wenn er unten ist. Ja, ja, wenn er unten ist, auf diesen, auf seinen rosaroten Schaft. Ach so, genau, genau. Auf seinen rosaroten Schaft! Nein, warum bin ich schon wieder wach? War ein bisschen absichtlich so gewesen. Warum bin ich schon wieder wach? Das frag ich mich auch jedes Mal. Ja, das frag ich mich auch. Jedes Mal. Fragt sich der Grey Goose jeden Tag. Das frag ich mich jeden Tag. Selber schuld, aber wurscht. Immer zum Mittag so: Scheiße, warum bin ich schon wieder wach? Oh, fuck, war das knapp. Oh, Alter. Gönn dir das LSD. Alter, ich bin schon wieder wach. Holy fuck. Oh, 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 oh. Der Hund schießt sauber. Der Hund schießt halt in alle Himmelsrichtungen. Nee, ich bin tot. Geh bitte. Das wird wieder eine Stunde lange Session. Nein, das glaub ich nicht. Dann kommt der Hans wieder und fickt's einfach. Weißt du was, ich mach einmal einen Screenshot von wo wir jetzt sind. Schön da drauf an. Ja, 7 Minuten haben wir schon, ne? Was glaubst du, was ich eben noch gemacht hab? Immer nur. 7 Minuten waren es. Wie heißt der? Virtus, Scheiße, mit Chip. Virtus Pro? Nein, Bier. Wein. Irgendwas mit Wein oder was nicht was. Wein. Das Schwammel heißt Wein? Nein, der vorige. Ach so. Ja, das ist ja ein Drecksviech, Alter. Schau dir das an. Wie der anzieht. Warum bin ich jetzt schon wieder wach? Ich bin in nix reingerannt. Bist du gar nicht. Ja, der macht dich einfach wach noch einmal. Der macht dich sowieso wach. Das ist einfach der Effekt. Du darfst nicht dagegen ankämpfen, Flo. Oh, oh, fast, fast. Wo ist denn deine Zeit? Gerade aufgesammelt. Okay, passt. Boah, die macht mich nimmer wach. Scheiß Schwammel. Oh! Ah! Oh, knapp vorbei. Der war close, ja. Das macht er ziemlich gut. Der Sido macht das sehr fancy. Oh, scheißegal. Ah. Du meinst, du magst Flo? Das ist jetzt für mich. Ist schlecht. Oh! Fuck! Sidestepping, Alter. Das ist mir Feuerzeug eigentlich. Ja, das ist gut gemeint. Nein, das war dumm. Das war schlecht. Mark Floster. Also, da kann sich der Grey Goose noch einiges von Mark Floster anschauen. Ja, na ja, ist eh klar, aber bist du deppert, du hast das gerade gedodged. Ja, das Winkel da unten ist. Nein, das ist die Diagon Alley, das ist schrecklich. Ey, Grey Goose. Ja. Hast du ein Feuerzeug? Nein, damn it. Wirklich nicht? Damn it. Damn it. I love you. Dann nicht. Aber ich hab grundsätzlich ein mehr. Nein, brauch ich jetzt eh nicht. Da liegt eh eins, aber ich möchte gerne meins wieder haben. Nein, jetzt will ich nicht. Ich würd gern meins wieder haben. So wie der Yoshi. Okay. Was? Hab ich grad da. C, C, C. Jetzt ist vorbei, jetzt ist die Aufnahme. Jetzt hast du die Aufnahme. Aber sie wird gespeichert, wissen wir. Ja, schauen wir mal geschwind nach. Ja, doch, schauen wir jetzt. Schauen wir trotzdem geschwind nach, weil ich war mir von Anfang an unsicher, ob der Flo das reingedruckt hat. Hat er? Titan Souls ist auch gestürzt, passt, läuft bei uns. Wie machst du das jedes Mal? Ja, ja, ich bin auf Windows angekommen. Auf Windows angekommen, ja. Nein, du bist beim Touchpad angekommen. Weil da gibt's irgendein, also, da, das, wenn du mit zwei Fingern drüber swipest, ja, warum deaktivierst du nicht einfach das Touchpad, oder? Hab ich ja letztens auch gemacht! Aber das hab ich jetzt nicht gemacht, weil mir passiert das nicht. Ja, mir schon. Schauen wir mal übers Video drauf. Immer wenn ich zock auf meinem Laptop, deaktivier ich das Touchpad. 23.03., das ist heute. Warte mal, Surprise-Video. Was ist denn das, Leute? Warten auf Godot oder sowas, oder? Irgendwas. What the? Ja, das ist, weil's jetzt schon wieder angestürzt ist, gibt's immer Surprise-Video. Surprise-Video ist super. Wie lang ist das? Titan Souls? 9 Minuten. Ja, das passt. Passt, passt hin. Ja, hat eh. Hast du Pause gemacht, oder? Nein, lass. Nein, ist ja wurscht. Ja, warte mal, dann, Was ist das jetzt? FN und wo ist er? Da ist er. Das müsste jetzt eigentlich. Ja. Okay, ja. Weil ich glaub nämlich, wenn du mit zwei Fingern so drüber swipest. Ja, das, so werde ich. Ja, genau. Ja, das passiert schnell. Aber ich versteh's nicht, mir passiert das nie. Immer wenn ich auf dem Laptop zock, drei Touchpad an. Das macht mich fertig. Ich komm da nie an. Ohne Scheiß. Auch wenn ich LoL spiel, da hab ich die Händ so. Da bin ich zur Hälfte am Touchpad unten. Ich nicht. Ich spiel ja, ja, du spielst ja kein LoL, ja. Ja, wenn du einer von den Elite-Spiele spielst. Ja, so LoL. Ja. Hearthstone. Hearthstone ranken. So ein Blödsinn. Alter, ohne Scheiß. Was? Die dissen nur grad Hearthstone. Hearthstone ist eine Katastrophe. Nein, aber der Flo ist einer von den Zockerkrüppeln, der was das Keyboard. Der was Keyboard an den Schräg stellt, ja. Das unterscheidet halt die Pros von den Plebs. Ja, das stimmt, ja. Hat der Freiheit? Nein. Und wir sind wieder da. Ja. Back at it again. Damn, Flo! Back at it again with the white wines. What the fuck war das grad? Kennt ihr nicht Damn Daniel? Nein. Kennt ihr nicht die neuesten Internet-Memes? Nein. Um Gottes Willen. Denk drauf. Die letzten Memes, was ich gesehen hab, waren mit dem Leonardo DiCaprio, wie er seinen Oscar gekriegt hat. He just blanked out. Und da ist das Internet durchgedreht. Das war eh. Damn, son. So, hau die Schwammel. Where you find this? Ui. Where'd you find those? So, ich bin nicht high. Ein neuer Rekord. Ja, wart, ich glaub, der macht ja automatisch wach. Ja, ja. Nein, ich glaub, es ist, wenn du in diese Explosionen reinkommst. Ja, nein, dann stirbst du auch. Nein, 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 nein. So, wenn du es so drehst. Ach so. Mach einmal. So in the Space. Mach einmal. Komm jetzt. Gönn dir die Wachness. Die Wachness. Siehst? Bin ich in so eine Wolke reingegangen. Aber da wird er auch langsamer. Ja. Ja, weil alles langsamer wird als. Naja, jetzt haut er schon gescheit zu. Dann stampft. Wer merkt ärger? Ah, soll der Dampf. Nein, okay. Nein. Das war zu risky. Sound. Oder von zum Deppert. Da kommt der Quetschen-Sound. Halt's mir gleich auf six, pretty good. Der siebt grad sein Bierchen. Was? Oh, auf six, auf six. Danke. Ja, zu groß sein. Danke. Das ist direkt schade, dass wir das heute noch lachen. Ich glaub, dass wir's bald haben. Ich glaub auch, dass wir das bald haben. Nein, nicht. Doch, doch, aber sicher nicht so lang für den komischen Krakenspaß. Glaubst? Ja. Helft mal, schaut mal seine Rotations, also wie oft er sich dreht und wie stark dass er sich dreht. Wenn ihr das einmal rausgefunden habt, während ich da ausweiche, dann haben wir gewonnen. Ah, Alter, eingerennt. Das Problem ist, die Wachness macht's dann irgendwie anders, ne? Dann dreht sie anders. Macht's die Wachness anders? Ich glaub schon. Na, dann versuche ich, dass ich nicht wach werde. Ist halt schwierig, ne? Auch genannt Mission Impossible. Das ist jetzt leider ein Problem. Warum sollte ich nicht wach werden? Das verstehe ich nicht. Aber bring mich nicht zum Lachen, muss ich mich konzentrieren. So, eins, zwei. Na, Alter, so schlecht. Ja, wir müssen die Special Weapon Hans wieder rauslassen. Nein, nein, nein. Nein? Nein, nein, noch lang nicht, Alter. Noch lang nicht? Da müssen wir das erst einmal eine Stunde spielen. Und jeder von 12 und dann geht's ab. Das fürchte ich. Nein, das Problem ist, ich glaub, jetzt hab ich einfach nur bei dem einen Boss relativ gut. Ich hab einfach fünf Starts, weil ich vielleicht irgendwie und schon wieder angesetzt, ja. Das ist ja voll gecheckt hab, wie der da moved, dass ich das selber ganz gut gemacht hab. Nein, Alter. Aber zum Beispiel bei der Kiste war ich auch sau schlecht. Ja, die hab ich sofort gehabt. Ja, du hast das sofort gehabt. Das ist, ich glaube, dass jeder von uns für einen anderen Boss-Typ prädestiniert ist. Ja, voll nämlich. Prädestiniert. Schönes Wort. Mahlzeit. Okay. Ja, da werden die Ladies schauen, wenn seine Rülpse ausboxt. Ja, die gescheit nicht. Hey, ich hab fertig gefunden. Sehr gut. Nicht da, nicht in die Winkelgasse, nicht in die Winkelgasse. Nein! Ich hab's bis jetzt immer. Hey, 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 hau nicht zu viel. Gell. Hau nicht gegen den Tisch, Alter. Die Winkelgasse ist der Tod. Nein, Alter, die ersten fünf Mal ist gut gegangen. Nein. Seit du mit 12 ist, geht's schief. Gut, okay, jetzt zweifle ich nicht an dir. Alter, ich starte jetzt gegen Gedan, Alter. Gib mir deine Energie. Ja, genau. Fuck. Du startest gegen was? Gegen Gedan. Er startet jetzt gegen Gedan. Nein, ich starte nicht mehr gegen. Start da gegen jetzt! Was? Nicht! Nein. Start da gegen jetzt! Ich muss in die Winkel. Gut! Ich muss in die Winkelgasse. Genki Dama. Ich muss in die Winkelgasse. Net Genki Dama, Genki Dama. Nein, Genki Dama. Nein, Genki Dama. Genki. Ich muss in die Winkelgasse. Entschuldigen jetzt einmal im Namen von alle Dragon Ball Fans, das heißt nicht Genki Dama. Ja, das Genki Dama ist viel lustiger. Ich muss da nämlich in die Winkelgasse, weil nur da. Da hupst dich nieder. Da hupst dich nieder. Das gibt's ja nicht. Nein, es Aids hat mich erwischt. Es Aids oder Super Aids? Ja, es Super Aids. Ja, wie nennen wir's denn? Super Aids. Ja, dann lass dich nicht den Arsch pudern, das ist das beste Mittel gegen Aids. Gegen Super Aids. Ja, ja. Scheiße, sind wir viel durch. Ach Gott, das wird wieder zum Schneiden. Halleluja. Was schneiden? Ja, ich muss da wieder schneiden. Schneiden, oder was? Wie willst du eigentlich bezahlt? Siehst du, wenn ich gleich ausweich, dann ist er viel zu schnell bei mir. Nein, haut schon hin. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Ja, er macht immer auf drei. Er macht immer auf drei. Aber sicher? Ja. Er macht immer drei langsame, drei schnelle. Okay. Nicht, dass dann Festplatte wieder spackt. Achso, ja, stimmt. Er macht immer drei langsame und drei schnelle. Okay. Ich bin überhaupt nicht im Game, Alter. Kannst du aussuchen, was du drauf willst. Das ist deine Sache. Nein, am Anfang muss ich ausweichen. Das Genki Dama, oder? Nein, das Genki Dama. Dreht er sich bei den drei schnellen? Ein bissel. Aber nicht viel. Zwei, drei, eins, zwei, drei. Okay, 13. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Nee. Ja, ja, ich weiß, dass ich aber beim letzten Mal hat er viel mehr Dings ausgestrahlt wie sonst. Das ist ja, da ist ihm viel mehr angegangen. Ja, da ist ihm viel mehr. Viel mehr. Das war der Cheese, Alter. Cheese in my. Nein, das war das Genki Dama. Okay, dann nicht. Ja. Mach ich keine Dragon Ball Schmähs mehr. Nein, das kannst du Dragon Ball zeigen. Ja, aber Genki Dama ist schon geil. Ja. Drei, eins, zwei, drei. Eins, zwei. Ich bin grad zu behindert, dass wir schon. Drei, und gefährlich, eins, zwei. Eigentlich will ich gern wieder high werden. Da ist die Zeit langsamer. Ich muss eh wieder. Oh! Ja, du hast geschafft! Du hast geschafft! Du hast geschafft! Ah! Ja, war eh ganz okay. Nein, Scheiße! Hast du schon wieder den Filter runtergehauen? Nein, ich hab grad den Timer gemacht. Ja, und, Alter, was ist denn leicht? Was ist denn leicht? Du hast den einfach angeschossen, oder was? Nein, er war da irgendwo. Ja. Da irgendwo. Ja. Und ich Gib jetzt meinen Tabak wieder! Und ich hab gewusst, er verfolgt ja immer die. Er hupft immer auf die zu. Und wie er da war, hat er irgendwie da umgeschaut. Und er dreht sich in die Richtung. Ich hab grad den Tabak aus der Chick rausgerissen. So, lucky shot. Und er hat sich genau richtig gedreht, dass ich ihn erwische. Ach so, in sein Auge. Ja, genau, du musst Okay. das raus. Das ist noch nie passiert. So was ist noch nie Ja, Super. Finally. Hast du ihm gesehen? Ich hab überhaupt nicht aufgepasst, ganz ehrlich. Er hat ihn geschafft. Ja, aber hast du ihm in den Scheiß? Ja, sicher. Die rosarote In die Granaten. Genki, Genau. Genki Dama reinschießen. Das war doch ein Scheiß, Genki reingeschossen, ja. So dann. Gut. Wo werden wir als nächstes hin? Ewigkeiten nach dem nächsten Boss. Wahrscheinlich. Nein, wir müssen nur noch einen, Du bist Boss, Kollege. noch eine Safe-Plattform suchen. Die sagt uns dann nämlich eigentlich. So ist das, oder? Ja. Schwimmen, schwimmen, schwimmen. Nicht schwimmen. Nein, aber das ist ein Lift, durch den sind wir raufgekommen. Ah, ja. Oben, oder? Stimmt, da waren wir schon. Echt? Vielleicht bist du Nein, da waren wir schon. Ich hab gedacht, wir sind oben. Was ist das? Ah, es fehlt uns noch ein Boss. Ein Boss fehlt uns. Ein Boss fehlt uns noch. Okay. Ja, aber das ist sicher der Big Boss, Alter. Nein, das Nein, nachher kommt. Alter, schau, das fette Tier Okay, rechts oder links? Ja, kommt der fucking Big Boss. Rechts oder links? Rechts. Links. Was jetzt? Go west. Achso, dann gehen wir links. Passt schon, links. Links. Ja, go west, links. Ja. Go west. Life is peaceful there. Go west. Da ist Wasser. Da waren wir noch nicht, oder? Das hört sich so nach, das schaut so nach Boss aus. Das schaut so Zelda-mäßig aus. Alter, nein, aber waren wir da schon? Ich glaub nicht. Ich glaub auch nicht, ne? Nein, da waren wir noch nicht. Nein, doch, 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 da sin wir gekommen, oder? Sin wir? Wir sin doch bei so einem Wasserfall vorbeigekommen, oder nicht? Da, da ist. Aber irgendwann waren wir doch schon mal. Da ist der ärgste Wasserboss jetzt, ne? Misty. Hast du gespeichert irgendwo? Weißt du, ob man irgendeinen Speicherpoint? Gibt's freie Speicher? Ja, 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 sicher. Nachdem ich beim. Aber ich weiß nicht, vielleicht speichert er eh automatisch. Nein, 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 nein. Aber du kommst nach einem Boss automatisch zu einer Safe-Plattform und wenn du zu blöd bist, dass du drauf rennst, dann bist du selber schuld. Okay. Okay. Nein, ich glaub, jetzt sind wir schon. Ja, nein, da waren wir schon mal. Ja, aber haben wir da schon mal einen Boss gehabt? Ja, nein, wir waren doch da irgendwo schon mal. Wir waren da, aber da war kein Boss, oder? Da war kein Boss. Muss einer sein. Nein, Alter. Ich glaub, du musst wieder zurück. Und da ist irgendwo ein Boss. Da ist ein Speicherplatz. Wir waren doch sogar schon mal bei irgendeinem Boss, den wir einfach nicht gemacht haben. Das sind drei Bosse, die wir nicht gemacht haben. Du musst auch nicht alle machen. Also du kannst ein paar überspringen. Ja? Ja. Okay. Man muss nicht alle machen. Da, schau. Das schaut gut aus. Das schaut gesund aus. Aber wahrscheinlich musst du jetzt nur einen killen, damit du das fette Tier da schaust. Da waren wir schon einmal und da war bis jetzt nichts. Ja, da ist was. Oder? Da ist ein Golem. Da ist ein Golem. Ja, aber war da Yeti oder so? Nein, ich will nicht. War das nicht der Raum, wo wir schon einmal waren? Nein, da ist ein fucking Golem. Wo? Wo? Bist du deppert? Ah! Fuck den Hurenscheiß. Ah! Don't me! Oh Gott! Okay. Aber da waren wir doch schon mal drin und da war nichts drin. Aber der hat uns. Ich glaub nämlich schon. Ja, das war ja so wie dieser, da wo ich damals war, kannst du dich erinnern? Ich hab dir damals auch gesagt, geh da rein, bei die Schatztruhen. Die Schatztruhen, ja, genau, da hast du dann runtergehen müssen, gell? Die Schatztruhen ist erst gekommen, wie wir einen Ritter zerlegt haben. Und ja, so wird's da auch gewesen sein. Weil ich glaub, da waren wir nämlich schon mal drin. Und da war nichts drin. Nein. Ich wett, wir müssen ihn treffen, wenn er rollt. Ich wett, wir müssen ihn treffen. Nein, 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 der hat einen rosa Arsch. Ah, hat er? Ja, na super. Der hat einen, I see what was in the butt. Der hat so einen Pavian-Hintern, hat er. Ein Pavian-Hintern? You wanna do it in my butt? In my butt. Seeräuber Opa Pavian, keiner ist so stark wie du. Oh, Max Range. Jetzt rollt er. So, jetzt geht's nicht, Alter. Der wird schon. Da fällt so viel runter! Bist du deppert? Bist du deppert? Ja, gut, das ist ja unschaffbar, Alter. Das ist ja unmöglich. Na, easy, easy. Ja. Unschaffbar ist da nix, Alter. Ja, der schaut schon hurig aus. Ja, unschaffbar ist nix. Das ist ein huriger Boss. Ein huriger? Ja, machen wir schon. Jetzt zeig ich dir wieder die Max Range Snipes. Nein, es wird zu. Nein, schon wieder nicht! Na, geht, du bist two in a row, Alter. Ah. Warte, jetzt schießt er. Bam, bam, bam. Jetzt rollt er. Jetzt kommen die Eistropfen. Oh, jetzt rollt er. Dann kommen wieder die Eistropfen. Nein, er rollt nur einmal. Nein, doch, er rollt, dann fällt er gegen die Wand. Ah, immer wenn er gegen die Wand kommt, fallen genau da auf der Line, wo er grad gerollt ist, die Eistropfen. Bist du sicher? Ja. Ziemlich sicher, ja. Hast du das schon mal gesehen oder hast du das gerade analysiert? Das analysiert er. Das glaub ich gar nicht. Geht sich aus mit den Lines. Nein, mit Analysis. Ja, findest du. Schau, und jetzt? Ja, auf der Line, wo er gerollt ist. Sonst noch ein Wunsch? So ausgeschaut? Nein, ich seh ja, nicht. Fast, Alter. Ja, da kommen noch immer mehr. Ja, dein Arsch brennt. Aber schieß den Arsch! War schon knapp dran. Fuck, das war schon knapp am Arsch. Hey, schieß den Pfeil da und lass ihn wo liegen und dann holst du ihn ein. Alter. Schieß den Pfeil da und lass ihn liegen. Ja, sicher. Leck, das wird ja voll schwer. Wird's. Aber das schaffst du. Und das ist bis jetzt nicht bei jedem Boss gesagt. Ja, aber manche haben schlimmer ausgeschaut als waren. Und umgekehrt. Ja, bis jetzt haben wir, glaub ich, bei jedem Boss gesagt: Fuck, ist der schwer. Das kannst du nie schaffen. Lass den Pfeil irgendwo liegen, ja. Ja, er liegt eh. Ist der Plus. Er liegt zu sehr in der Mitte, glaub ich. Alter Schwede. Der Pfeil liegt, glaub ich, zu sehr in der Mitte. Nein, ich glaub, das kannst du wirklich nur so schaffen, Alter. Weil der sich automatisch. Wo ist mein Pfeil? Warum kommt der nicht her? Da ist er. Ja, du musst halt da die Tasten drücken damit. Schon klar, aber der. Boah, stark. Der war blockt, glaub ich. Bam, bam, Dodges. Damn Dodges, Bro. Oh, oh, komm jetzt! Ah, nein, okay. Achso, der dreht sich immer automatisch um. Ja, gut, zieh, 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 zieh. Nein, es bringt nix, bringt nix. Der war hinter dir. Nein, das war nicht. Oh! Bist du deppert, Alter? Oh, Alter! Der, warum rennt der so arg durch? Das macht mich so fertig. Du Hund, bist der Ärgste, Alter! Das ist wie ein Gulaschlappen vollsaufen. Das ist wie ein Angrenzruder. Nein! Oh, es ist wie ein cooler Du hast so lang überlebt gerade. Der rennt nicht dort hin, wo ich ihn hinhaben will.